Willkommen bei Teil 3 unserer Sardinienreise 2023. Ende Mai, Anfang Juni. Wir sind wieder zurück auf der Hauptinsel und fahren vom nordöstlichen Teil über Olbia nach San Teodoro. Dort besuchen wir einen Campingplatz mit Blick auf die Insel Isola Tavolara. San Teodoro liegt nicht weit von Olbia entfernt und liegt ebenfalls an der Ostküste. Wunderschöne Ecke hier. Aber warum wir bereits nach 2 Nächten wieder weiter ins Landesinnere gefahren sind, erzähle ich euch gleich. Hier zunächst der Pool von einem schönen Campingplatz im Landesinneren. Mitten im Nirgendwo, an einem verlassenen Ort Richtung Westküste, namens St. Ignazio. Anfang Juni, Platz ohne Ende, kein Mensch da, wir hatten die volle Auswahl. Hier bekamen wir dann auch mitten in unserem Urlaub eine böse Nachricht unserer Reederei GNV. Seid gespannt und bleibt bitte dran. Hier unser kurzes Intro. Die Karte zeigt bereits das Ziel an dem wir letztlich gelandet sind. Nämlich San Teodoro. Olbia. Hier fahren wir auf jeden Fall das nächste Mal. Was wir da noch nicht wussten, dass das der Hafen unserer Rückreise wird. Die Straßen hier rund um Olbia lassen sich super fahren. Ja, und wir wollten noch was einkaufen. Haben wir dann auch. Olbia. Ulla ist einkaufen. Mir schon am Rumknöttern. Macht die immer, wenn Ulla weg ist. Da. Lidl. Hier ist alles. Kann man noch gut mit Wohnmobil stehen. Platz ohne Ende. Die Uli wieder eingepackt und weiter geht's. Das Gebäude, was hier jetzt kommt, das ist übrigens die Polizeistation. Wir haben uns hier zu jeder Zeit wirklich richtig sicher gefühlt. Den ganzen Urlaub. Übrigens, die ganze Insel ist komplett mautfrei. Ist das nicht schön? Wir sind wieder auf Sardinien Festland, haben Olbia am Rücken und sind auf dem Weg zum Camping Tavolara. Wir sind am Campingplatz vorbei und wollten uns erstmal den Strand anschauen und was sehen wir da? Seht selber, total überfüllt. Hier herrlicher Blick auf Isola Tavolara. Alles rappelvoll hier. Ja, das ist leider nichts für uns. Ja, und somit sind wir dann weitergefahren. Nach Camping Cala Cavallo. Der hatte einen schönen Wohnmobil- und Strandbereich, aber beides war viel zu weit voneinander entfernt. Nein, das ist keine Postkarte. Wir wollten möglichst am Wasser stehen und fuhren noch weiter südlich nach San Teodoro. Ja, da Cala de Ambra Camping steht. Ja, das war er. Cala de Ambra. Schöner Platz. Wir standen direkt am Wasser. Wir zeigen es euch gleich. Zunächst mal mussten wir aber noch einmal um das Gebäude fahren, was ihr hier seht. Tor stand auf. Mittagspause. Was machen wir? Wir gehen natürlich mal Richtung Strand. Auf dem Platz, gucken uns alles an. Es waren nicht viele Leute da. Und suchten uns schon mal irgendwo so ein Plätzchen aus. Das gefiel der resoluten Betreiberin überhaupt nicht. Die hat uns richtig schön lang gemacht. Ja, verstehe ich bis heute noch nicht, aber
letztendlich haben wir dann mehrere Nächte da übernachtet. Ich glaube, es waren insgesamt 2. Ja, so standen wir dann hier. Schön direkt am Wasser. Super. Wir fanden es hier wunderschön. Ja, warum blieben wir hier nur 2 Nächte? Weil dieser benachbarte Club hier bis tief in die Nacht wirklich sehr laute Musik abspielte. Der Platz war okay und auch das Preis-Leistungs-Verhältnis, das stimmte. Wir würden tatsächlich wiederkommen, ja, wenn das nicht mit der lauten Musik wäre. Ja, guten Morgen. Wir haben 11:12 Uhr und verlassen den Campingplatz. Wir haben den 12.06.23. Wir wollten in Richtung Westküste. Vorher wollen wir aber noch sehen, wie das ist, wenn man im Landesinneren übernachtet. Und so landen wir in St. Ignacio. Bevor wir ankamen, wollten wir noch diesen See besuchen. Lago Omodeo. Von der Autobahn runter und direkt zack auf den Feldweg. Ja, wir mit unserer Weißware haben uns irgendwie durchgeschlagen und dann ging nichts mehr. Wir über die Autobahn und ja, da war so ein Riesenhubel. Mal gut, dass wir da nicht drüber gefahren sind. Dann sind wir da wieder zurückgefahren. Schade, der See war schön. Ja, wir warten hier auf die Uli. Die ist im Eurosparmarkt. Den haben wir nach dem See jetzt sofort an der Ausfahrt gefunden. Wir wissen immer noch nicht, ob wir hier übernachten. Da unten ist der See. Da sind wir gerade davon gekommen. Ja, und so sieht es hier am Inland aus von Sardinien. Hier ist alles. Kannst schön einkaufen. So, jetzt aber endlich weiter. Guck mal hier, Kakteen und schön hier. Aus der Stadt raus und weiter über Land. Und da sind wir, St. Ignacio. Können wir nur empfehlen. War wunderschön hier. Richtig schön ruhig. Sehr, sehr tolle Gegend. Alles da, Platz satt, freie Auswahl. Und schöne, schattige Plätze. Hier standen wir dann auch nochmal 2 wunderbare Nächte.
Schaut euch das mal an hier. Alles Korken. Eine richtig schöne Korkeiche. Schön waschen. Ja, selten so saubere Sanitäranlagen gesehen. Zumindest in der Zeit, wo wir da waren. Superpool. Wir waren leider nie drin. So ein Mist, da ärgern wir uns bis heute noch. Wir wollten am Folgetag reinhüppen, aber da war eine ganze Schulklasse dann auf einmal und die war da am Rumtoben und haben gedacht, lass mal. Hier nochmal Pool und der gesamte Campingplatz von oben. Klasse Aussicht. Der ganze Ort ist komplett unbewohnt. Hier beim Drohnenflug könnt ihr sehr schön sehen, wie sehr der Campingplatz so im Garnichts liegt. Nachts Totenstille. Ja, wenn die Zwergohreule fertig ist mit ihrem Gesang. Die hört sich an, als wenn ein Müllwagen rückwärts fährt. Aber war wirklich super da. Digging deep since 99. What I thought was gone was sitting in my pocket in plain sight all along. Ja, hier von unserem Wohnmobil, da sieht man nicht viel. Hier waren wir ebenfalls 2 Nächte. Ja, wir wollten ja noch zur Westküste. Ja, und stellt euch vor, ihr seid mitten im Urlaub auf der Insel und eure Reederei, die schickt euch eine SMS, dass ersatzlos eure Rücktour gestrichen wäre. Mal gut, dass wir mal die AC gebucht hatten, weil unseren fehlenden Sprachkenntnissen immer konnten wir da ja keinen anrufen. Übrigens kann man da sowieso dauerhafter bei denen in die Warteschleife. Ja, das war schon blöd, weil letztendlich wurde uns nach hinten raus auch ein kompletter Tag geklaut, weil ein ganz anderes Schiff jetzt gebucht wurde. Und zwar an einem ganz anderen Hafen, nämlich jetzt nicht mehr Porto Torres, sondern Olbia. Aber zunächst habe ich mir noch die Zeit vertrieben mit einer schönen Radtour. It seems so rebellious, it's falling apart right now. I'm bleeding, an easy kill, gonna leave it all behind. Ja, fast so Stille hier. Ich höre nur meinen Tinnitus, die Grillen zirpen, den Rabe da hinten, vielleicht hört das auch. Und da drüben, ich denke, die seht ihr nicht, da steht eine Kuh. Herrlich ruhig hier. Ja, und wieder diese Steine auf überall. Ne? Da hinten müssen Schafe drin sein, aber die kann man riechen. Ja, herrlich hier. Ganz ruhig hier. Ja, und überall Steine und Steine und Steine. Ich spreche das gleich nochmal an, aber wenn jemand weiß, wofür die ganzen Steine in den Mitten des Geländes sind, der sollte mir bitte hier schreiben. Mit den Mauern hier, das ist der Hammer. Ich fahre jetzt 13 Kilometer. Ich habe noch 4. Die... Überleg mal, die Steine, die hat ja irgendjemand da hingelegt. Und ich glaube nicht, dass die das mit der Maschine gemacht haben. Und jeden Meter verfolgen wir diese Mauer, rechts und links. Einmal höher, einmal tiefer, kleiner. Also ist Wahnsinn. Steine haben die hier satt. Wie gesagt, hiermit haben die das eingezäunt und ich habe hier auch überall immer diese Häufchen nochmal gesehen, mittendrin. Ich weiß nicht, wofür sie da sind. Ja, und irgendwie ist mein Weg hier zu Ende. 4 Kilometer vom Ziel. Da ging schon mal ganz schlecht durch. Und guckt euch das an. Das wird da weitergehen. Ich glaube, ich fahre gar nicht nach dem Ort Biori.
Der muss irgendwo da 4 Kilometer da hinter dem Hügel sein. Ja, ich bin noch nicht weiter gefahren. Ich habe dann einfach mal die Drohne starten lassen. Da geradezu, da kann man den Ort sehen. Wir beenden jetzt auch dieses Video. Übrigens, die Reederei, die wollte noch im Urlaub, dass wir denen eine Bewertung schicken. Knaller, oder? Euch vielen Dank fürs Zuschauen. Bleibt bitte gespannt. Der 4. und letzte Teil wird zweifellos der schönste Teil.